Der Vogelkopf, ein Hörspiel von Albert Wendt. Junge Vögel, mitten im Winter, ein volles Vogelnest im Forst. Hilfe! Hilfe! Ruhe! Euch kann keiner helfen. Wer zur falschen Zeit geboren wird, der erfriert. So ist das Leben. Da kann man nichts machen. Wir sind nicht geboren. Wir sind geschlüpft. Halbtot? Aber streiten. Streite mit uns. Dein Hauch ist so warm. Eurer Mutter sollte man den Hintern versohlen. Hier bin ich. Mach mit mir, was du willst, aber rette meine Kinder. Ach, Mädchen. Was hast du dir nur dabei gedacht? Legst in den tiefsten Winter hinein grün gesprenkelte Eier. Und brütest sie auch noch aus. Er hat so schön gesungen. Da konnte ich nicht denken. Das alte Lied. Und wo ist er jetzt? Der Vater ist verreist und bringt bestimmt was Schönes mit. In den Süden, vermutlich. Ja, an den Titicacasee. Und dort amüsiert er sich mit den Kolibris. Und den Kolibritinnen. Und ich soll mich mit seiner Brut herumplagen. Du bist ein Mensch. Du bist stark. Viel stärker als der Winter. Ich bin nur ein Holzkopf, ein Arbeitsmann. Ich schlage Holz und verkaufe es in der feinen Hutzi-Straße. Davon leben mein Weib und ich. So recht und schlecht. Nimm uns mit. Nimm uns unter deine große Mütze. Ja, unter deine schöne, warme Mütze. Ach, ihr Dummen. Ihr glaubt, eine Mütze ist zum Wärmen da? Eine Mütze ist dazu da, sie mit Schwung vom Kopf zu reißen, wenn man in der Hutzi-Straße feine Leute trifft. Dafür bekommt man nämlich allerhand. Zuerst mal ein Lächeln. Das ist nicht zu verachten. Dann freundliche Worte, die braucht der Mensch. Und vom königlichen Untersekretär eine Zigarre. Und eine Zigarre am Abend. Das ist mein eigentlicher Arbeitslohn. So viel Luxus bekomme ich für das bisschen Hüte ziehen. Von uns bekommst du mehr. Viel mehr bekommst du von uns. Ihr jämmerlichen Zwitscherlinge, was könnt ihr mir geben? Einen hellen Kopf können wir dir geben. Unsere Stimmen bringen Licht unter deine Mütze. Die Kinder haben recht. Wir Vögel haben das Licht und die Weite vieler Himmel in unseren Stimmen. Damit wollen wir dich beschenken. Ich bin Arbeitsmann. Ich nehme nichts geschenkt. Aber wenn das Licht ein guter Lohn ist für meine Plage mit euch, dann nehme ich an. Danke. Vorerst nur auf Probe. So. Ich nehme die Mütze ab. Das winzige Nest ins Haar gesetzt. Über dem Mützenschirm reiße ich ein kleines Flugloch für die Vogelmutter. Die Mütze vorsichtig aufgesetzt ihr dürft bleiben. Richtet euch ein, ihr seid zu Hause. Hier, Herr königlicher Untersekretär, bringe ich Ihnen das bestellte Holz. Es ist gute rote Kiefer. Die knackt so schön im Kamin und duftet durch das ganze Haus. Ich danke dir, mein Guter. Schön stark bist du, schleppst mir den halben Wald an. So, jetzt hast du die Hände frei. Jetzt zieh die Mütze, wie es sich gehört.
Herr königlicher Untersekretär, ich habe eine Bitte. Ich möchte von heute an meine Mütze aufbehalten und mich dafür vor Ihnen verneigen. Nein, Holzkopf, das reicht nicht. Lies mir dort das Straßenschild laut vor. Hutzi-Straße. Hutzi-Straße. Das ist nicht nur der Straßenname, das ist zugleich unsere schöne Ordnung. Und wir wollen doch nicht etwa gegen unsere schöne Ordnung rebellieren, wir zwei alten Freunde. Ich habe Vögel unter der Mütze. Darum kann ich sie nicht abnehmen. Zuerst verweigerst du mir die gebührende Achtung und jetzt verspottest du mich auch noch. Habe ich das verdient? War ich nicht immer freundlich zu dir? Aber das scheint deinesgleichen nicht zu bekommen. Ich kann auch anders. Warum werden Sie gleich so böse? Wir brauchen doch nur unser Geschäft zu verkleinern und haben wieder schöne Ordnung. Bisher bekam ich für das Holz Geld und für das Mützeziehen eine Zigarre. Ab heute lassen wir das Geschäft mit der Zigarre weg und Sie bezahlen mich nur für das Holz. Aha, jetzt weiß ich, womit ich dich kleinkriegen kann. Gut, ich gebe dir Geld für das Holz, aber ich lege es in deine Mütze. Hier ist das Geld. Zieh die Mütze. Wer hätte das gedacht? Meine Ergebenheit scheint wichtiger zu sein als meine Arbeit. Sagt Vögel, was soll ich tun? Du solltest lachen. Ja, lachen wäre jetzt richtig. Du hast lange nicht gelacht. Dabei ist dieser Herr Wichtig doch komisch genug. Wir helfen dir und piepsen etwas quer. Wir piepsen andersrum, dann kann man es auch Pupsen nennen. Aufhören! Das ist zu komisch! Verzeihung, Herr! Es ist einfach zu lächerlich! Du Aufmüpf! Du Undank! Du Zersetz! Du Vogelkopf! Ja, Vogelkopf sollst du von jetzt an heißen. Und wer dich trifft, soll dich verjagen. Verschwinde, Vogelkopf! Und lass dich nie mehr in der Hutzi-Straße sehen. Und jetzt lass ich meine Hunde los. Da wird dir das Lachen schon vergehen. Schnell, Weib, die Tür zu und den großen Riegel vor. Geschafft. Jetzt könnt ihr da draußen toben. Hier in meiner Stube bestimme ich, was ich mit meiner Mütze mache. Ob ich sie mir aufs linke Ohr setze oder auf die Narbe oder die Zehe, darf hier kein königlicher Untersekretär vorschreiben. Nimm die Mütze ab. Mein liebes Weib, höre mir ruhig zu, dann wirst du mich verstehen und zu mir halten. Und nicht so sein wie die anderen. Pappalapapp. Ich kann die Mütze erst im Frühling wieder abnehmen, weil ich junge Vögel darunter habe. Du hast einen Vogel. Viele kleine und herrlich komisch sind die. Komm, gib sie her. Ich werf sie ins Feuer. Dort haben sie es auch schön warm. Ich geb sie nicht her, denn sie machen mir einen hellen Kopf. Einen Dummkopf machen sie dir. Denn man muss sehr dumm sein, wenn man nicht begreift, dass man nicht durchs Leben kommt, ohne die Mütze zu ziehen und vor allem, dass man kein Geld bekommt. Du weißt es also schon, dass ich heute nichts verdient habe. Das kann ich mir an den 5 Fingern abzählen. Und grinst nicht so blöd dazu. Liebes Weib, mir ist heute überhaupt
nicht nachstreiten. Lass uns fröhlich sein und zu Tische gehen. An den Tisch kommst du mir nur ohne Mütze. Ah, man muss nicht jeden Tag essen. Lass uns trotzdem fröhlich sein und ins Bett gehen. Na, das fehlte mir gerade noch. Ein Mann mit Hut in meinem Bett. Nichts da? Wenn du die Mütze nicht abnimmst, schläfst du im Stall. Ach, Vögel. In was für eine Lage habt ihr mich wiedergebracht? Tu doch nicht so, als wäre dieses Weib ohne uns besser. Mit uns hättest du dir ein anderes gewählt. Grünschnäbel, was versteht ihr schon von den Frauen? Genug, um dir zu raten. Fordere dein Weib zum Tanz. Das wird sie erweichen. Wir zwitschern dir einen Walzer. Liebes Weib, schenke mir diesen Tanz. Darf ich bitten? Der Kerl ist nicht ganz richtig unter der Mütze. Komm in meine Arme. Es ist ein Walz. Hilfe! Nachbarn, kommt schnell! Mein Mann ist verrückt geworden. Er will an einem Wochentage mit mir tanzen. Bringt Stricke mit, um ihn zu binden. Er ist ja nicht zu halten. Herr Untersekretär? Zu Diensten, Frau Königin. Es neigt sich der Februar. Höchste Zeit, dass wir das Fest der Käuze vorbereiten. Ich habe gehofft, Frau Königin hätte es gnädigst vergessen. Mein verstorbener Mann, der große König, sein Name ist mir entfallen, war ein Idiot. Mit kleinlichem Eifer verfolgte er alle ungewöhnlichen Menschen des Landes und sperrte sie in Schulen, in denen ihnen das Besondere ausgetrieben werden sollte. Die Käuze hatten viel zu leiden in diesem Land. Und um ein wenig wieder gut zu machen, gebe ich jährlich das Fest der Käuze. Wenn ich mich recht entsinne, waren Sie, Herr Untersekretär, Lehrer an so einer Austreibschule? Direktor, Frau Königin. Ein guter Grund, recht fleißig für das Fest zu arbeiten. Die Gästeliste bitte. Wir können die vom vergangenen Jahr nehmen. Es sind keine neuen Käuze dazugekommen. Leider, leider wachsen keine mehr nach. Sie lügen. Ich hörte von einem Mann, der seine Mütze nicht vom Kopf nimmt. Weder zum Gruße, noch zu den Mahlzeiten, noch zur Nacht. Er wurde aus der Huzi-Straße vertrieben von irgend so einem eitlen Trottel. Leute gibt es kaum zu glauben. Und seine Frau ließ sich mit Lärm von ihm scheiden, nur wegen dieser kleinen Seltsamkeit. Weiber gibt es kaum zu glauben. Der Mann soll jetzt im Walde in einem winzigen Baumhaus wohnen und ungewöhnlich fröhlich sein. Vogelkopf wird er genannt, weil unter seiner Mütze Vögel nisten. Komischer Kauz. Sag ich doch. Er gehört auf mein Fest. Laden Sie ihn ein. Ich werde ihm einen Brief schreiben. Ich fürchte, er hat keinen Briefkasten. Sie persönlich werden ihn in den Wäldern suchen und ihm mit besonderer Hochachtung begegnen. Gelingt es Ihnen nicht, den Vogelkopf zu laden, ist mir das Fest verdorben. Und ist mir das Fest verdorben, bekommen Sie kein Lächeln von mir. Und wenn Sie kein Lächeln bekommen, bekommen Sie auch keine Beförderung. Klar? Für dieses Lächeln, Frau Königin, tue ich alles. Eis am Zeh, die Nase tut weh, im Magen keinen Heißkaffee. Doch unter meiner Mütze, da ist mir wohl und warm. Denn unter meiner Mütze, da bin ich nicht so arm. Ich zieh nie meine Mütze, ich hüt dort einen Schatz. Der ist zu gar nichts Nütze und hat dort seinen Platz. Was machst du für einen Lärm, Vogelkopf? Ich singe ein Lied. Muss das sein? Es muss sein, denn ihr macht mich so froh. Dann wollen wir dich ab sofort weniger froh machen, um unsere Nerven zu schonen. Ich singe auch, wenn ich weniger froh bin. Diese Fähigkeit habe ich aus meinen dunklen Zeiten. Kannst du nicht etwas leiser singen? Nein!
Denn da hört mich keiner. Und wenn mich keiner hört, findet mich keiner. Aber du hast dich hier in der Hütte auf dem Baum versteckt, damit dich keiner findet? Das stimmt. Aber wenn mich trotzdem einer findet, ist das besonders schön. Leute, die sich verstecken, haben gern Besuch. Und woher weißt du das alles? Ich weiß das alles, weil ihr mir einen hellen Kopf macht. Rau im Hals, kein Schmus, kein Schmalz und auf der Zunge Tränensalz. Doch unter meiner Mütze, da ist mir hell und leicht. Denn unter meiner Mütze, da bin ich fröhlich reich. Ich zieh nie meine Mütze, ich hüt dort einen Schatz. Der ist zum Denken Nütze, das ist nicht für die Katz. Vogelkopf, du bist entdeckt. Ergib dich und steig vom Baume. Da hast du's. Singst nach Menschen und was lockst du an? Einen Untersekretär. Immerhin ein Besuch. Und er scheint wichtig. Denn der Sekretär hat sich arg schinden müssen, um mich zu finden. Der Pelz ist zerrissen. Das Gesicht ist zerkratzt. Und Dampf steigt aus dem Kragen. Ich grüße Sie. Herr Sekretär, was verschafft mir die Ehre? Nichts ist mit Ehre, nur ein Befehl. Du sollst dich sofort im Schlosse melden. Die Königin versammelt jährlich die schwarzen Schafe ihres Reiches, damit diese Typen nicht allzu übermütig werden und sich bar jeder Kontrolle fühlen. Und da du mit deinem ungebührlichen Benehmen zu den schwarzen Schafen abgestiegen bist, musst du sofort mit aufs Schloss. Das klingt so wichtig, Herr Untersekretär. Da muss ich wieder lachen. Grüßen Sie die Königin. Auf Wiedersehen. Ich habe zu tun. Hören Sie doch. Lieber Vogelkorb, bitte komm mit aufs Schloss. Es ist zu deinem Vorteil. Ich habe aus Stolz gelogen. Die Königin liebt zu meinem Kummer deinesgleichen. Sie gibt ein großes Fest denen, die sie zärtlich die Ungewöhnlichen nennt und ihre Käuze. Sie meint damit die, die einen Vogel oder mehrere haben. Mein Auftrag ist, dich freundlich einzuladen und dir mit Achtung zu begegnen. Aber nicht doch, Herr Untersekretär, setzen Sie den Hut wieder auf bei dieser Kälte und so verschwitzt, wie Sie sind. Ich bleibe entblößt, bis du die Einladung angenommen hast. Aber du wirst es mir später büßen. Da versagt selbst der hellste Kopf. Wann ist so einer echt, Vögel? Ratet mir! Zuerst hat er gelogen und war echt. Danach musste er sich verstellen, um die Wahrheit zu sagen. Es ist also keine böse List in der Einladung der Königin? Liebe ist drin. Liebe genug für ein großes Fest gehen. Wir feiern so gern. Hut auf! Herr Sekretär! Ich komme! Wissen Sie, Herr Sekretär, als Sie den Hut vor mir zogen, war es mir sehr peinlich. Kennen Sie das Gefühl? Hey, du da, schöne Närrin. Ist noch Suppe da? Suppe ist alle. Es gibt nur noch Schmalstullen. Gib deinen Teller, Vogelkopf. Ich packe ihn dir voll. Ich bin das erste Mal auf dem Fest der Käuze. Ich bin jedes Jahr dabei. Oje, was hat denn die Alte von mir gewollt? Das war die alte Guck ins Gesicht. Das macht die immer so. Sie tritt dicht an die Leute heran und sieht ihnen lang ins Gesicht. Schwer zu ertragen, nicht wahr? Schnell zur Seite, Vogelkopf.
denn dort kommt Schenker Schulz. Das ist der Halbnackte da. Wenn wir Pech haben, schenkt er uns sein letztes Hemd. Aber was macht denn der Mann da? Der dort so heftig auf den Strauß weißer Rosen einredet. Das ist ein Spezialist für schweinische Worte. Er probiert seine Sauereien an den weißen Rosen aus. Siehst du, gerade ist einer davon rot geworden und da freut er sich. Schade, dass wir es nicht hören konnten. Dort ist ein feiner alter Herr. Er hat keine Zigarre im Mund und keine Tabakspfeife, sondern einen hellblauen Nuckel. Ein großer Wissenschaftler. Er hat sich das Nuckeln im Kindesalter nicht abgewöhnen können und hat heimlich weitergenuckelt. Und jetzt, wo er weise und berühmt ist, nuckelt er auch öffentlich. Der gefällt mir. Dem würde ich gern Freund sein. Soll ich euch miteinander bekannt machen? Nein, sowas darf nicht zu schnell gehen. Vogelkopp, wir machen uns Sorgen. Nicht nötig. Ich bin in guten Händen. Nicht um dich, um unsere Vogelmutter sorgen wir uns. Sie hat sich ins Fest gestürzt und wenn sie erst mal einen gezwitschert hat, wird sie so flatterhaft. Lasst ihr die Freude. Sie ist doch erwachsen. Du kennst sie nicht. Die legt uns glatt noch ein paar grün gesprenkelte Eier ins Nest. Das wird zu eng. Gut, ich halte Ausschau. Und wenn ich sie auf frischer Tat erwisch, schnips ich einen Kirschkern nach ihr. Verzeih, schöne Närrin, die Ablenkung. Über alle Gäste hast du berichtet. Jetzt erzähle von dir. Was für einen Klaps hast du? Ach, Vogelkopf. Ich habe einen besonders großen Klaps. Ich bin die Königin. Komm, mir tun vom vielen Tanzen die Füße weh. Ich will mich etwas auf dem Throne ausruhen. Ihre Majestät, die Königin. Und jetzt, Vogelkopf, da du weißt, dass du vor der Königin stehst, bezeuge mir deinen Respekt und ziehe die Mütze und neige das Haupt zur Erde. Und wisse, hier ist weder die kleine Gemeinheit der Huzi-Straße noch die plumpe Freiheit des Waldes. Hier vor dem Thron herrschen eherne Gesetze, die stärker sind als mein Wille und dein Stolz. Hier vor diesem alten Thron wird nicht gefeilscht. Hier wirst du überschüttet mit königlicher Huld und Geschenken oder du wirst geköpft. Hört, hört. Und ich habe gedacht, sie wäre eine sentimentale Ziege. Sie ist ein sehr gefährliches Weib. Lockt ihn mit Schmalzstullen und bricht ihm den Nacken. Staune nicht so kindisch, Vogelkopf, und hoffe nicht darauf, dass ich scherze. Unverrückbar steht das Gesetz über uns beiden. Entweder du ziehst die Mütze und neigst dein Haupt, oder der Henker legt es dir zu Füßen. Verstehe, schöne Königin, du kannst nicht anders. Und denk ja nicht, ich wäre ein Held oder trotzig. Es ist nur so vertrackt. Das einzig Taugliche, was ich aus meinem schweren Leben herausholen konnte, ist dieses Wohlgefühl im Kopf. Und ein Gesetz meiner Leute heißt, hast du etwas gefunden, was taugt, dann lass es bei deinem Leben nicht los. Das Gesetz ist so alt und ehern wie deines. Und ich werde es nicht brechen. Ist königliche Huld denn weniger als deine Helle im Kopf? Ich will dich nicht beleidigen, schöne Königin. Verstehe, lieber Vogelkopf, du lässt dich nicht retten. Du gefällst mir immer besser. Wachen, führt ihn ab in den Kerker. Sekretär, lass das Schafott errichten. Mit dem größten Vergnügen, denn das Schafott ist die höchste der Austreibschulen. Musikanten, das Fest geht weiter. So, jetzt muss ich doch noch eine Schmalzstulle essen.
Ist eure Mutter endlich munter? Nein, wir kriegen sie nicht wach. Ich hab getanzt heute Nacht, die ganze Nacht, heute Nacht. Sie träumt. Wann ist sie nach Hause gekommen? Gegen Morgen. Es wurde gerade hell. Mama, aufwachen! Wir sitzen im Kerker und wissen nicht weiter. Na? Und? Nichts. Sie lächelt selig. Was für eine Schwerstarbeit, eine Mutter zu wecken, die die Nacht durchgefeiert hat. Vielleicht, Vogelkopf, können wir dir selber raten? Ach, ihr. Soll ich etwa die Königin auslachen? Oder mit dem Henkerwalzer tanzen? Wenn ihr wüsstet, das war ein Fest. Eure Mutter ist ein verrücktes Huhn, aber sie war der schönste Vogel auf dem Ball. Wach richtig auf, Mama! Nein, Kinder, macht euch heute mal das Frühstück selber. Eure Mama ist krank. Ihr seid doch schon groß. Mama, nicht wieder einschlafen! Was hämmert nur in meinem Kopf? Poch, poch, poch. Au. Das hämmert nicht in deinem Kopf. Das sind die Zimmerleute draußen auf dem Platz. Sie bauen das Schafott für den Vogelkopf. Wann ist unser Termin? In drei Stunden! Und 10 Minuten! Dann drehe ich mich noch mal um. Seid lieb und lasst mich noch 3 Stunden schlafen. Mit großem Bedauern muss ich diesen Mann, Vogelkopf genannt, dem Henker übergeben. Er will nicht wie alle sein. Die vielen freundlichen Mittel, ihn zur Vernunft zu bringen, haben versagt. Jetzt muss das letzte Mittel, das Beil, ihn zurechtstutzen. Henker! Achte auf das Zeichen der Königin! Nicht so hastig! Hilf mir, Untersekretär, die Leiter hoch! Aber Frau Königin, Sie können doch nicht aufs Schafott steigen. Warum nicht? Ich bin nicht die Erste. Geschafft! Nach einem Fest ist man immer etwas schwach auf den Beinen. Henker, stell das Beil weg und dreh mir den Korb um. Ich will mich setzen. Vogelkopf, setz dich dort auf den Klotz. Rück ran. Hast du auch so schlecht geschlafen? Ich habe gar nicht geschlafen, schöne Königin. Ich habe an dich gedacht. Und ich habe an dich gedacht, Vogelkopf. Und dabei hatte ich eine Idee. Wenn du mich heiratest, dann gilt ein anderes ehernes Gesetz. Ein König braucht seine Mütze nicht zu ziehen. Also, wenn du mich willst, ich würde nicht Nein sagen. Dich würde ich schon wollen. Aber König sein ist eine schwere Arbeit. Da kann man sich doch nicht einfach auf den Thron setzen und für sich und seine Sippe einen Reibach machen. Da muss man verdammt aufpassen, dass niemand und nichts im Lande verkommt. Die Wirtschaft und der Handel, die Künste und das Denken. Die Frauen müssen schön sein können und die Kinder gesund bleiben. Für die Wälder und Wasser, für alles bin ich dann verantwortlich. Ich fürchte, das schaffe ich nicht. Ich werde dir helfen und deine Vögel helfen dir auch. Und die vielen Leute hier auf dem Platz, die sich alle auf deine Hinrichtung gefreut haben, die helfen dir auch. Aber da muss ich doch eine Krone aufsetzen. Deine Vögel können auch in einer Krone wohnen. Allerdings müssen wir auf die Diamanten Pflaster kleben, damit die Kleinen nicht geblendet sind. Schöne Königin, ich nehme deine Hand, weil ich dich mag. Aber die Krone nehme ich nur, weil ich den Henker im Rücken habe. Untersekretär, verkünde dem Volk die Vermählung.
und lass den neuen König bejubeln. Werd ich zum Fest befördert? Du wärst Oberuntersekretär. Oh, Trompeten! Einen Tusch! Ruhe! Genug trompetet! Wer eine schwere Arbeit übernimmt, der muss sofort mit Schwung beginnen. Ein prächtiges Beil. Ich als alter Holzfäller weiß es wohl zu schätzen. Gehärteter Stahl und dieser vollendete Schliff. Und wenn ich dann noch den gut gewachsenen Holzklotz sehe, da kann ich nicht widerstehen. Ich hack ihn in handliche Stücke. Das sei meine erste königliche Arbeit. Mama, jetzt hast du unsere Rettung verschlafen. Wir sind König geworden und heiraten die Königin. Das weiß ich schon lange, ihr dummen Pieper. Denkt ihr denn, ich hätte sonst so ruhig geschlafen? Wisst ihr, wo ich die Nacht verbrachte? In der Krone der Königin mit eurem lieben Vogelvater. Der wohnt dort schon lange und ist nicht am Titicacasee. Darum hat die Königin einen so hellen Kopf. Und die Lust aufs Heiraten haben wir ihr gemacht mit unserer kleinen Wiedersehensfeier. Die Hochzeit ist vorüber, die Krönung vollzogen, ich wurde zum königlichen Oberuntersekretär ernannt, aber ich bin voll Zorn, denn der König hat das Hutziehgesetz abgeschafft. Was nützt mir die Beförderung, wenn der neue Untersekretär seinen Hut vor mir aufbehält? Dieser König muss weg. Wir, die feinen Leute aus der Huzi-Straße, haben uns beraten und einen Anschlag ausgeheckt. Dazu soll ich den Keulen-Jimmy gewinnen, einen wüsten Burschen mit großen Muskeln und kleinem Hirn. Hier, in diesem Keller, soll er hausen. Jimmy, bist du zu Hause? Ich bin zu Hause und meine Keule auch. Ich habe eine Bitte. Ich auch. Halt deinen Kopf mehr rüber ins Licht, damit ich ihn auch treffe. Ich habe kein Geld. Es lohnt nicht der Mühe. Aber du bist bestimmt ein Tierquäler und Tierquäler erschlag ich auch ohne Geld. Ich bin ein Tierfreund und dein Freund bin ich auch. So. Dann komm her, noch näher, damit ich dir ein paar von meinen lieben Flöhen schenken kann. Ernähre sie gut. Und wenn du auch nur einen knackst, dann... Niemals, niemals. Kommt, ihr lieben Geschöpfe, will euer liebes Herrchen sein. Brav, brav, jetzt darfst du bitten. Lieber Keulen-Jimmy, unser neuer König, der Vogelkopf, will dich beleidigen. Warum? Du triffst doch manchmal Schnick den Taschendieb. Treff ich manchmal. Dann zieht doch Schnick den Hut vor dir. Das muss er auch, denn ich bin der Keulen-Jimmy. Aber der neue König hat dafür gesorgt, dass Schnick seinen Hut nicht mehr zieht. Um dich zu beleidigen. Das macht nichts. Wenn Schnick den Hut nicht zieht, kriegt er eins mit der Keule. Falsch, Jimmy. Der Schnick hat keine Schuld. Der König hat Schuld. Dem musst du eins mit der Keule geben. Wenn du meinst, mir ist das gleich. Ich führe dich heimlich hinter den Thron. Von da aus kannst du gut zuschlagen.
Dann los. Und hör auf, dich zu kratzen, das lieben meine Flöhe nicht. Du heulst nicht, Weib. Königin. Und ich heul auch nicht. Unsere Vögel heulen nie. Aber irgendwer heult hier. Das kommt hinter deinem Throne vor. No, aber nicht doch. Komm vor, vielleicht können wir dir helfen. Ich bin so schlecht. Ich bin so schlecht. Mach dir nichts draus, wir sind alle keine Engel. Aber ich bin Keulen, Jimmy, und ich hätte doch fast deine süßen Vögel mit meiner Keule erschlagen. Ich hatte schon ausgeholt, und hätte ich nicht im letzten Moment ihre Piepser gehört, dann wären sie jetzt mausetot. Das würde ich nicht überleben. Ich wohl auch nicht. Ach, so ist das. Du wolltest meinem Mann mit dieser Keule hier auf den Kopf hauen? Wirklich nur dein Mann. Das kann ich beschwören. Niemals wollte ich den Vögeln ein Federchen krümmen. Darf ich sie streicheln? Nur mit den kleinen Fingern? Ach, ihr. Wenn ich den erwisch, der mich überredet hat, euch etwas anzutun. Da ist er. Der sich da so windet, das ist der Anstifter. Haltet ihn fest. Der königliche Oberuntersekretär, hätte ich mir denken können. Ich hab ihn. Jetzt soll er meine Keule kosten. Schade, dass auf seinem Kopf meine lieben Flöhe hausen. So darf ich nur seinen Hintern treffen. Mach mal einer das Fenster auf. Und jetzt kräftig keulen, Jimmy, und zieh gut, dass der königliche Oberuntersekretär bis auf den Mond fliegt. Denn er hat schon immer von einem rasanten Aufstieg geträumt. Und jetzt zu dir, Keulen, Jimmy. Es hilft nichts, wir müssen über dich Gericht halten. Richtig, das muss sein. Ein Vogelmordversuch muss hart bestraft werden, das kann ich als Tierfreund verlangen. König Vogelkopp, sprich das Urteil. Der hier anwesende Keulen-Jimmy... Das bin ich. ...wird verurteilt und zum obersten Vogelwächter des Königs ernannt. Vogelwächter, das ist sehr gut. Das mache ich. Mit der Keule pass ich auf. Und solange du Vögel auf dem Kopf hast, König, bist du der sicherste König der Welt. Für das Urteil, Mann, dieser Kuss. Denn am Leben bleiben gehört zu den schwersten Königsarbeiten. Nun, Mama? Halt dich ran und lege grün gesprinkelte Eier. Wir sind bald Flügge. Hast du das gehört, Vogelvater? Das Nest darf niemals leer werden. Den König Vogelkopf soll leben. König Vogelkopf soll leben! Der Vogelkopf. Ein Hörspiel von Albert Wendt. Dramaturgie Elisabeth Panknin. Musik von Rainer Bredemeier. Es spielten den Vogelkopp Kurt Böwe, sein Weib Margit Bendukat, den königlichen Untersekretär Klaus Piontek, die Königin Katja Parüla, die Vogelmutter Simone von Sklinitzky, die Vogeljung Juliane Koren, Margit Bendukat, Frank Lienert und den Keulen-Jimmy Hans Teuscher. Toningenieur war Peter Kainz, den Schnitt besorgte Monika Neugebauer. Gerda Tschiedrich war die Regieassistentin.
und Regie führte Norbert Speer.